Mir gibt Hoffnung, dass die Jüngeren auf die Straße gehen und nicht vollkommen überfüttert von unserem Konsumwahn ihre Zukunft in die Hand nehmen wollen. Ich hoffe, dass, wenn sich viele zusammentun, jetzt endlich die Politik aufwacht. Wenn wir alle auf die Straße gehen und sagen, jetzt reicht es, dann müssten wir eigentlich was bewegen. Mir macht Hoffnung, dass sogar schon in unserer Schule Klimamaßnahmen getroffen werden, um unseren CO2-Ausstoß zu reduzieren. Mir macht Hoffnung, dass Menschen an so vielen verschiedenen Orten zusammen beten und auf die Straße gehen für Klimaschutz. Ich habe Hoffnung, wenn mehr Fahrräder als Autos auf der Straße unterwegs sind. Meine Hoffnung ist, dass es uns gelingt, in den Widersprüchen, Brüchen des Kapitalismus neue Aufbrüche zu entdecken, dass daraus ein Licht erscheint, das uns in eine Zukunft weist. Selbst in den dunkelsten Momenten, in denen die Welt schon längst untergegangen scheint und es sich so anfühlt, als hätte ich diese Hoffnung schon längst verloren, darf ich Hoffnungsschimmer erfahren, die mal kleiner und mal größer in mein Leben scheinen. Ich werde hoffnungsvoll durch die vielen jungen und alten Menschen, die sich für eine klimagerechte Zukunft einsetzen und dafür so vieles geben. Guter Gott, Herr Jesus, du hast immer geholfen und du wirst uns auch jetzt helfen, die Welt zu retten und die Schöpfung zu bewahren. Mich stärken immer wieder Blicke in den Himmel, in Gottes weite Welt. Ich lasse meine Kinder, meine Familie hoffen. Das ist das Allerbeste, was mich hoffen lässt. Das Leben im Jetzt und die Verbindung mit anderen Menschen. Meine tollen Enkelkinder und Kinder. Mein Opa. Mir macht die Zeit nach dem Abi Hoffnung, in der ich hoffentlich mehr Zeit habe, um Dinge zu tun, die ich lieber mag als Schule. Hoffnung ist für mich gemeinsam anpacken. Ich habe Hoffnung, weil ich gewiss bin, dass ich nicht alleine bin. Mir macht Hoffnung, dass so viele Menschen nach wie vor bei den Klimaprotesten für eine bessere Welt kämpfen. Mir macht's Hoffnung, Kinder, Jugendliche, alte Menschen, alles dazwischen auf den Demos zusammenzusehen. Eine breite Gesellschaft, die sich einsetzt für eine bessere Welt. Das macht mir Hoffnung. Meine Hoffnung für uns Menschen ist die Schöpfung, dass wir uns neu mit ihr verbinden und aus Dankbarkeit aktiv werden. Mich lassen meine Kinder hoffen. Mir gibt es täglich neue Erwachen der Schöpfung, Mut und Hoffnung, dass da Schönheit ist inmitten von Scherben. Denn wir haben hier keine bleibende Stadt, sondern die zukünftige suchen wir. Lass uns auf die Suche gehen, gemeinsam und mit Gott.